bin der Noah Ziegmann, komme von Bassersdorf. Und ich bin der Pascal Scheiber, ich komme von Niederkassel. Und wir zusammen haben die Mint Challenge gewonnen. Ja, und jetzt sind wir da vor dem SRF und gehen jetzt zum Reto Lipp. Da haben wir das Coaching für unser Interview am Swiss Economic Forum. Da sind die jungen Reporter. Wow, hallo. Ja, hallo. Hallo Pascal. Ah, dann kommen wir da unten rein. Katastrophe, so. Jetzt bin ich gerade verwirrt, wo wir da sind. Das Vieri. Gut, jetzt geht's los. In die Eco-Welt. Ja, wenn wir hier im Mikrostudio sind, dann darf ich euch jetzt das Mikrofon übergeben, weil ihr nachher die Interviews führt. Also wir sind zusammen am Swiss Economic Forum. Das ist immer ein riesiger Anlass, also 1500 bis 2000 Manager dort. Und wir haben ein grosses Studio. Und ihr habt ja jetzt das Vergnügen, dürfen zwei Interviews machen. Kann ich euch das Mikrofon übergeben? Das finde ich super. Dann kann ich ein bisschen zurücklehnen, weil wir machen sehr viele Interviews dort. Und du, Pascal, auf dich kommt ja der Severin Schwan zu. Genau, ja. Und du hast es mit dem Urs Schäppi zu tun, bei der Swisscom. Genau. Also auch eine ganz grosse Firma, ganz wichtig für die Schweiz, Tausende von Angestellten. Soll ich noch Vorstellung machen oder so? Oder? Wie du willst, kannst du machen. So, grüezi Herr Schäppi, willkommen bei uns am Tisch. Schön, haben Sie sich Zeit genommen. Ich finde, er hat es gut gemacht. Ich habe gefunden, du könntest noch mehr mal einfach reingehen. Also die versuchen ja dann oft sehr stark Werbung zu machen, ihre Eigenwerbung. Da kannst du ruhig einmal sagen, das ist jetzt gerade wieder ein schöner Werbespot von Ihnen. Ich kann jetzt aber nicht Österreichisch, kann ich jetzt nicht. Nein, das ist gut. Herr Schwan, herzlich willkommen bei uns am Desk. Hallo. Man weiß ja, dass man heutzutage am besten. Wieso geht das jetzt bei Ihnen nicht? Gut, bei uns ist es ja dann auch nicht so wahnsinnig wichtig. Das hat man eben bei Ihnen jetzt aber noch nicht so das Gefühl. Ich finde eben, dass sehr gut. Er war gut, ich habe auch gut gefunden, er ist immer dran geblieben, das habe ich ganz gut gefunden. Ja, du hast immer noch mal gefragt und hast noch mal gefragt, hat nicht locker gelassen. Wir freuen uns auf das Swiss Economic Forum und wollen natürlich so ein bisschen die Jugendthemen ein bisschen ansprechen und wollen auf die jugendliche Art die Interviews führen, oder Peske? Ja, mich nimmt es auch Wunder, wie das denn der CEO oder die beiden CEOs werden auf uns reagieren, wenn auf einmal da zwei junge Journalisten vor ihnen sind.